Da. Heute lernen wir, was ist Genus. Okay? Genus Bedeutung ist Genders. Und wir haben drei Genders oder drei Genus in Deutsch. Und dies sind männlich, weiblich, neutron. Männlich Bedeutung masculine, weiblich, feminine, neutron means neutral. Okay. Für Anfänger ist sehr schwierig. Sie können nicht erinnern die Genus oder it becomes very difficult to learn the genders initially. Okay. So heute gebe ich ein paar Tipps oder Endungen mit das Sie können die Genus, Sie können das Genus, das tut mir leid, Sie können das Genus vermuten oder identifizieren. Okay? Aber das ist nicht 100% richtig. Okay? Aber 80% es ist richtig. Okay? This is not 100% no correct, but 80% of the time it works. Okay, so fangen wir an. So we are beginning with männlich. Okay, so first ending für männlich ist ig. Und zum Beispiel ich gebe that is honey. Okay, so ig masculine. Next is maybe ich. Ich gebe ein Beispiel Teppich. Teppich. So Teppich. T-E-P-P-I-C-H. Teppich. Endungen ICH. Genus ist der. Okay. Und wir haben viele Wörter. Zum Beispiel Abgleich. Bedeutung Adjustment. So ich. Next is Beispiel Frühling. Frühling, ein Season. Frühling. Frühling. So again, link, Genus or gender there. And then we have an. Zum Beispiel Fabrikant. Okay, Fabrikant Bedeutung Manufacturer. An Endungen und the Genus ist yes, masculine. So ich schreibe Fabrikant. Fabrikant. Und the next Endung ist ER. Das ist sehr wichtig und Sie finden viele Wörter, Endungen mit ER. Okay? So zum Beispiel Koffer. Koffer, Bedeutung Suitcase, Koffer, Babysitter, Lehrer, Computer, Besucher, alle ER. Okay, and next is EN. Zum Beispiel Schnupfen. Schnupfen, dann Husten, alle Endungen en und the gender is there. Next we haben OR, zum Beispiel Motor, OR, and the gender is yeah, there. Next is ist, zum Beispiel Tourist. Yes, tourist. So, Endungen IST und Genus ist there. Einfach oder nicht? Okay, so wir lernen Endungen und einmal wir können die Genus vermuten. Okay, so next fangen wir mit weiblich und first Endungen ist sharp, very important, sehr wichtig, sharp, Freundschaft. And wir Freundschaftschaft. Und wir lernen hier, dass wenn schreiben wir ein Nomen, dann es ist mit capital letter. Whenever we start one noun, then it should be start with a capital letter. Sharp, Freundschaft.
And the next is height. Height may be Zubigkeit, maybe Gesundheit. Gesundheit, Schubigkeit sind viel mehr Beispiel wir haben. Next is unsere Kite. Kite Bedeutung Tätigkeit means activities or Unhambigkeit, it is independent. So we can use any of it. Tätigkeit. Okay, Tätigkeit. Dann wir haben U and D. This is sehr wichtig. Okay? Sie finden viele Wörter Endungen mit U und D. Zum Beispiel Prüfung, Zeitung, Kleidung, Bezahlung und alle haben Endings U and G and the gender is weiblich or feminine. Zum Beispiel ich schreibe ein Zeitung. Okay. Zeitung. Okay. Und next schreibe ich ION. Zum Beispiel Situation. Capital S. Situation. Okay. And next is Tat. Tat. Zum Beispiel Universität. Universität. The Aussprache, the pronunciation is sehr wichtig. Okay, what you know speak, that only you write. So Universität. Then we are having ein wichtig, that is E, that is viele Wörter mit die Endung in E. Zum Beispiel Aufgabe, Exercise oder Grenze, Border oder Mode, Fashion. So Sie können haben viele Wörter mit Endung in E. Next is EI. EI may be Bäckerei. Bäckerei. Okay. So Bäckerei spelling is Bakerei. Bäckerei. Okay. The next is ION. Lexion. Bedeutung Chapters. Okay. Ein wichtig Information. Okay. Alle Obst, alle Flower, Blumen und Gemüse. Alle Gemüse sind die. Okay, except apple. Apple is only there, aber alle Obst und Gemüse, die Bananen, die Orangen, die Kartoffeln, die Zwiebeln, die Gurke, alle sind die. Und hier, alle Tag, der Montag, der Dienstag, alle Tag sind der und alle Monaten auch der, okay, der Januar, der Februar, der Dezember, der November, alle sind der. Und alle Seasons, okay, alle sind there. Only one exception, das ist rainy season, Regen ist das like Regenjahreszeit. Okay, so alle sind there. Dann wir haben the Neutrum. First is Shen und the example is Mädchen. M-A-Umlaut. M-A-D-C-H-E-N. Mädchen. Und dann wir haben Ment. Zum Beispiel Experiment. Und dann wir haben andere ist Ma, then the Thema. So heute Thema is we are learning Gilus. Thema. Okay. And next is maybe and the Beispiel is restaurant. Okay. Restaurant now we will be having museum. Okay, and next we are having ending in O, and O zum Beispiel wir haben viele Wörter, zum Beispiel Foto, Auto, like this. Then the last is Nis. Okay,
Und the example maybe Beispiel ist Cantonese. Okay. So Sie kennen die Endungen, Sie kennen einmal, das Genus, Vermuten oder Identifizieren. Okay, so if you know the endings, you can guess it. Aber das ist nicht 100% richtig. Okay, but this is not 100% correct. Aber Sie kennen nicht, dann das ist sehr hilfreich. If you don't know, this is very helpful. Okay, so ich hoffe, Sie lernen Endungen. Und this will help you. Okay. Vielen Dank. Auf Wiederhören.